Sie nimmt ihre faltige alte Hand und legt diese über den Wolf und beginnt zu singen. Und sie singt. Und während sie singt, kommt die Melodie zu. Eine einzigartige Melodie. La Loba singt. Sie singt lauter und tiefer. So laut und so tief, dass die Bergwände ringsum erzittern unter ihrem Gesang. Und dann fährt das Leben in den Wolf. Der erste Atemzug.